Du bist jetzt sicherer beim Fahren. Ja! Der Drache muss vernichtet werden! Na! Na! Mann, über Bord! So Leute, willkommen zurück zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Wir sind heute wieder mal auf der Moldau. Chris ist dabei. Servus. Sonny ist am Start. Und wir haben heute vor, dass wir auf der Moldau bis nach Rosenberg fahren. In Rosenberg dann einen Overnighter starten. Am nächsten Tag wird uns dann der Martin abholen. Und von dort fahren wir dann mit Martin zu einem Lost Place. Anscheinend in der ehemaligen Psychiatrie, also das Gebäude von einer Psychiatrie. Mega spannend. Wenn es sich interessiert, dann bleibt dran. Let's go! Geht schon Bock, der Klumpert. Los geht's. Alles ist packt, Rucksack, Matten dabei, Sessel dabei, Schlafsack ist drinnen. Mein Zelt ist ja, in dem Zustand, weil ich es nicht mehr zusammengebaut gekriegt habe. Aber machen wir schon. So, wir sind jetzt direkt vor dem Bootsverleih. Wir werden jetzt da so Paddel nehmen dürfen. Wir werden so ein Boot kriegen, also so ein grünes da. Genau. So wie es da neben mir ist. Dann geht es direkt ab aufs Wasser. Da bevor wir fahren. Ein Löffel. Da, wenn du einen Löffel abgeben musst, dann haust du einfach ins Wasser. Ich gebe dann gleich. Okay? Ich gebe gleich auf. So, wir haben jetzt da alles festgemacht. Beutel, Schwimmwesten, Zelt, Fressalien, Matten, Rucksäcke kommen fest. Da haben wir die Paddel. Steht auch schon im Wasser. Jetzt geht's ab. So, let's go. Yes! So, eine in das Ding. Oh, fuck. So, jetzt geht's ab, die ganze Fahrt. Ich blende ich jetzt da oben die Karten ein, wie weit wir fahren. Und ich würde sagen, let's go. So, da vorne kommt jetzt die erste Bootschleisen. Da sind schon ein paar Leute, die sich da direkt runterballern, mit dem Mexikanerhut zum Beispiel. Zeigt es mal von da, wie das ausschaut. Zack, kommt weg das mal. Das wird richtig gut. Schön weiter paddeln, dass wir einen Speed zusammenkriegen, dass wir durchschießen. Keine Ahnung, schau's drauf. Eine ist. Oh, das. Schaffen wir schon. Yes! Ah, geil! Yes! Geile Scheiße! Ahoi! Das war ein fetter Stau. Da kommt nur einer! Da kommt nur einer! Hast du überlebt? Nein! Ach du Gebüsch! Gebüsch! Da ist jetzt eine fette Brücke, da fahren wir jetzt durch. Das schaut richtig geil aus, das Ding. Wir schauen mal auf, wir kommen zum High Five. Na! So, wir sind jetzt da kurz rübergefahren und gönnen sie einen Mojito. A la Tokyo Drift sind wir À rübergefahren. la Tokyo Drift, ja, das war wirklich ein Drift super, ja. Die Dame riecht uns da jetzt her. Und dann geht's da direkt weiter. Jawohl, Sonja, schütte voll. So Freunde, es regnet. Ich habe nicht gewusst, dass es regnet. Er hat's nicht gewusst, Alter. Ich hab schon gewusst, aber ich hab mir gedacht, es schaut so schön aus. Aber wurscht, wenn wir betrunken sind, ist alles egal. Prost! Voll. Hau rein! Da! So, wir halten uns da jetzt im Dschungel. Es regnet. Wir sind aber nebenbei im absoluten Halter- und Parkverbot. Ja, Also da wischen wir was also gar da parkt es, dass wir keinen kriegen, aber wir parken eigentlich ganz gut. Die Flora und Fauna kommt schon zu uns rein. Wir sehen, es hat ein bisschen zum Regnen angefangen. Aber jetzt hört es auch wieder auf. Patrick, falls uns Fahren wir wer, weiter. falls uns wer sieht, versteckt man sie. Tannen und Täuschen. Ja. Volle Kraft, voraus! Voraus! Scheiße! Na da jetzt, da ist er! Alter, voll der Strudel! Oh. Alter, hau
Boah, das ist schon heftig teilweise. Was hab ich gegossen? Wir sterben, Ah, aber da geht's nicht mehr. Ich vergesse nicht mehr. Ah, ah, ah. Ah, genau ins Auge des Scheißfisch. Ja, die sind schon vom Bord gegangen. So schnell geht's lang. Ja, schau lieber von vorne. Also ich würde sagen, wir fahren den Fisch jetzt einfach drüber und dann machen wir Fahrerflucht. Nein, du kannst du machen. Sollen wir ihn einfach überfahren? Mit Mopsgeschwindigkeit drüber fahren. So, nein, wir sind gekentert. Nein, eigentlich sind wir jetzt gestrandet. Ja, gestrandet, wir sitzen fest. Sonja blasst schon das Rettungsboot auf. Rettungsmaßnahmen werden aktiviert. Rettungsmaßnahmen müssen aktiviert werden, ja, und wir müssen sie da jetzt irgendwie wieder befreien. Das wird richtig lustig. Und der fährt so chillig bei uns vorbei. Wir einfach alle können besser paddeln als wir. Weil da kümmert sich jemand um uns, Alter. Alle, nein, wir sind nicht safe. Da machen wir jetzt Pause. Ja, wir sind wirklich safe, Alter. Mal schauen, ob es kann. Oh, oh, ja, schaut gut aus. Das ist ein Horn. Nein, das wird nichts. Ja, passiert glaube ich nicht. Ich glaube, ich muss ins Wasser steigen. Aber wie, ich fahr jetzt rein. Weil der Fuß nicht fühlen. Ja. Also wie ihr sehen könnt, die Wassertiefe ist extrem. Deswegen stecken wir auch fest. Ja, weil wieder keiner schaut. Ja, alle ganz gemütlich. Oh, ich bin bis zu die Eier im Wasser, es ist so kalt. Oh, Gibt's ja oh, gut. oh, oh. Alter, was dann hier eigentlich? Sag mal deine kalten Eier. Alles gut. Alles gut. Bist du jetzt sicherer beim Fahren? Safe. Safe. Also, da vorne ist jetzt die erste Anlegestelle. Da kann man jetzt mal zu, wir machen eine Pause. Da hinter uns fahren Leute, die haben einen Griller auf dem Boot stehen. Aktivierten Griller. Ja. Wird von einem, Richtig geil. wird Wir von haben einem, Einhorn. wird von einem Unicorn gemobbt. Ein Unicorn. Ja. Das braucht mir ganz schwul auf. So, wir sind jetzt so kurz zurückgefahren zum Pause machen. Zum Aufwärmen. So ein schön Lagerfeuer. Ist der kalt, Bub? Ja, voll. Wirklich. Ja gut, so warm ist es halt wirklich nicht. Das geht. Normal. Kann man machen. Ein bisschen geregnet hat es vorher, das war beschissen, aber geht. Achtung, Alman. Wie gesagt, kurze Pause jetzt. Wir fahren weiter. Jetzt fahren wir mal circa die halbe Strecke durch. Dann schauen wir, dass wir irgendwo was zum Essen kriegen dazwischen. Wir haben schon mega Hunger. Schauen wir mal weiter. So, die Segel werden gesetzt, wie ich sehe. Ja, wir probieren es. Wir wollten gerade eine Fahrerflucht begehen, ohne sie. Scheiße. So, wir sind wieder am Wasser. Jetzt geht's weiter. Jetzt schauen wir mal, dass wir was zum Essen kriegen. So, wir paddeln jetzt Richtung Fähre da in die ultra geile Wildnis. Das ist wirklich die Wildnis da. Das ist richtig. Das schaut aus wie in Kanada. Zumindest paddelt einer fürs Protokoll. Aber das schaut wirklich aus wie in Kanada. Ohne Spaß. Kanada ist. Ist auch keiner da. Kanada. Richtig geil, oder? Ich will gar nicht wissen, wie viele Kanadier den Witz verfluchen. So, wir haben es jetzt geschafft. Dank dem Lebensretter. Direkt super da und da wird jetzt Pizza gegessen. So, die lang ersehnte Pizza ist da. So, Leute, wir haben jetzt gegessen. Sind jetzt am Weg zurück zum Boot, aber wir hören im Hintergrund schon Donnern und Grölen und Regen. Also es wird Wir hören schon Thors Hammer. ultra sexy. Also ein paar Stunden Regen haben wir auf jeden Fall vor uns. Jetzt haben wir sie nochmal in das Boot. Ja. Fahren das restliche Stückel noch. Und dann müssen wir leider das Boot abgeben und uns eine Notlösung überlegen, wie wir Aber das restliche Stückel fahren. Das wird dann noch richtig spannend. So. Boah, jetzt kommt was. Alter, Herz ist. Oben geht schon die Welt runter. Wir sind im Arsch. Wir sind tatsächlich im Arsch. Da hinten kommt die fette schwarze Wolken aus dem Land der Shoshonen. Das heißt, jetzt Vollgas, Abmarsch. Wir geben jetzt direkt das Boot zurück und dann müssen wir den Rest noch bewältigen. Das wird richtig zart bei so einem Wetter. Also es bleibt spannend. So, Leon, wir sind jetzt da. Ach komm, es regnet komplett, also wirklich komplett. Das Boot wird jetzt da aufverzahlt. Mit Gewalt. Ja, das Paddel geht flöten. Na, doch nicht. So. Okay, wir haben es geschafft. Jetzt hast du mal irgendwie Schutz vor Regen suchen. So, Leute, wir sind jetzt da angekommen. Gach zurückfahren, es hat mega zum Regnen angefangen. Es ist Unwetter. Es steht vor allem, es ist heute auf Nacht Gewitter, also richtig scheiße. Blitz und gedonnert was. Ja, wir sind jetzt zurückgefahren, wir überlegen jetzt, wie wir halt weitergehen. Das heißt, overnight können wir sie in die Haare stecken, halt, weil es ist alles nass. Und wir haben nicht das beste Equipment dabei. Halt. Das heißt, wir müssen schauen, wie wir da weitergehen. Und einer hat einen Männerschnupfen. So Männerschnupfen. Ja.
Scheiße. So Leute, wir haben sich dazu entschieden abzubrechen, wie klein Plus ist. Aber aus dem Grund, weil uns auch gesagt worden ist, dass heute auf die Nacht ein ziemlicher Sturm kommt. Das heißt, es werden nicht so intelligent da dazu pennen. Das heißt, wir kommen morgen wieder her und fahren dann direkt von da zum Gasplatz. Bis morgen dann. So Leute, das Wetter ist wieder schön, wir haben uns natürlich nur verarscht. Natürlich geht's weiter. Ja, ist ja klar. Mit kein Boot. Nein, mit Wir haben den kein Boot mehr. Schwimmreifen. Wir haben sie nämlich so richtig sexy Dinger gekauft. Sag her. Ich mit meinem Dragonfly. Du wirst genauso ausschauen wie das Kind auf dem Drachen. Ja, aber nur verzweifelt auch. Ich habe mir auch Pizzaschnitten gegönnt. Ich werde genauso sexy ausschauen wie die Dame. Aber ohne Schnitten halt, leider. Ja, ohne Schnitten, genau. Die war nicht dabei, das ist ja ein gescheiter Beschiss. Ich würde sagen, jetzt haben wir sie direkt aufs Wasser. Let's go. Dann machen wir die Schmuckstücke einmal auf, oder? Dragonfly versus Pizzaschnitten. Pizza Slice Mat haben wir genommen. Einer meine schaut aber schon so richtig billig aus. Was ist da dabei? Ich hab Gadgets, nein, Paddel. Alter. Ein Seil! Aber der ist aber eh nicht einmal so klar. Alter, der Hund ist ja mega. Aber Aber wieso ich das mit dem Mund aufblasen habe? das ist ja du Problem. Das ist ja riesig, ich hätte immer gedacht, das ist so ein Kinderding. Ja, ich bin froh, dass mein. Alter! Nein, Alter, wie soll ich denn das managen? Okay, das wird klar. Jetzt aber direkt das Gebläse anwerfen, komm. Komm, direkt, komm. Komm, wirf's Gebläse an. Ja! So, Leute, die Pizzaschnitten steht. Der Chris ist nur seinen Drachen am Aufblasen her und ein wenig einen Limpi Dick. Und sobald das Ganze steht, haben wir sie direkt ins Wasser, dann geht's direkt ab. Pizza ist im Wasser. Wie du ausschaust. Ich kann nicht mehr. Es ist so schlimm. Alter, es ist so hart. Alter, das kann keiner tun. So, ich werde jetzt aber direkt auf die Pizza schneiden. Ah, leider, ich sag's euch, ich hoffe, die Pizza halt. Ich glaube, ich fahre so rum. Ich fahre so rum. Alter, wie soll ich das machen? Wir müssen sie irgendwie zusammen da. Ja, das schaffen wir dann, wenn wir nicht da ohne. Warte, ich hänge bei dir an. Nimm das. Ja, nicht. Ich kann nicht, ich bin Fuß, ich bin komplett nass, gell? Oh, mein Arsch ist so geil. Vorhin schon die ärgste Schlange schon wieder. Aber Was geht ab? was denn nicht? Der Drache. Geht auch nicht mit uns, geht auch nicht mit uns. Geh rüber da, Dani. Da ist ein Star. Da ist ein Star. Okay, nein, das wird... Das wird richtig schlimm. Aber das Geile ist das, Alter, du ziehst mich, gell? Was? Wieso zieh ich jetzt die? Alter, gib mir so Wir haben eine einigermaßen stabile Lage auf der Pizza. Ich bin so komplett nass. Da muss es dann drauf. Die Leute schon aufgefallen. Bro, ich kann nicht steuern, aber vor mir kommt lauter Gebüsch. Alter, Digga, wir fahren mitten in die Streiche, du Idiot. Komm! Chris! Chris! Jawohl. Pass dir mal auf. Wir sind nicht mal. Okay, die Lage am Boot ist wirklich, das ist alles, Alter, ich bin so nass, Alter. Das ist Aber es freut mich, dass du einmal nass wirst. Das weißt du, wie das ja, ist. letztens bin ich etwas vertrocknet ausgegangen. Ja. Gib mir so einen Griff. Gib mir so einen Griff. Ja, der Safety-Griff, der ist der wichtigste. Aber ihr wisst euch, durch das, dass wir einen Sicherheitsbügel haben, kann uns nichts passieren. Zumindest wir nicht. Ja? Alter, es ist so schlimm. Chris, Ja, wir steuern da schon wieder in die Scheiße zu. ja, was sagst du denn mir? So lässt es leben, ha? Das steht mir. So lässt es leben. Schön mit die Luxusgefährte übers Wasser. So muss das sein. Tschechische Stadt. Da ist ein Stein. Oh Gott. Bro, du musst mich wieder zuholen. Warum? Was ist denn das, Alter? Der Stein überlebt. Nein. Oh, jetzt habe ich es bei den Klöten. Oh, komplett. Aber ich sollte dann gleich da sein. Ich glaube, da vorne, hinter der Kurve, ist unser Ziel. Ich habe jetzt improvisiert, weil er hat keinen Paddel mit. Ernst? Wolverine, Alter. Wolverine! Alter, mit seinem Schlag. Das ist so richtig schlimm. Weg Survival. Es ist komplett heiß. Aber mit dem Paddel 3000 sind wir natürlich schneller als die ganzen anderen, ne? Das ist ganz klar.
Okay, also Kapitän, wir müssen nach rechts. Ja. Backboard 3000, gib ihm. Paddeln, Alter, mit allen Schlapfen, Alter. Ja, das ist ja voll der gute Schlapfen. Den habe ich aus Tschechien. Ich hoffe, den hast du vorher gewaschen. Du kannst mit deinen Flügeln ablachen, damit es schneller geht. Minus 3000. Ich kann nicht mehr. Ich schwör's euch, es ist so schlimm. Was dann wir Das wird aber noch schlimmer. Bro, wir fahren, glaube ich, in die Botanik. Das ist nicht so geil. Ah, leider, sag's euch. Es ist nicht einmal so einfach. Es ist nicht einmal so einfach. Aber wir kommen schon ziemlich weit mit der Pizza. Er wird man schreit ja. Gib ihm! Ja! Aber da hättest du dann Stein! Wir müssen Kurt wechseln. Warte, du bist doch ein Stück. Okay, der erste ist ins Wasser gefallen, leider. Geht's? Komm! Was bin ich jetzt nass geworden? Hauptsache, Sonja steht wie ein Schaulustige da und filmt am Anfang. Komm jetzt! Let's go! Guter Tipp von mir und der Insider. Sucht euch die Leute gut aus, die was euch anschreiben. Kapitän, komm! 3000 Steuerbord. Wir fahren! Mopsgeschwindigkeit aktiviert. Ja, noch rechts. Jetzt, sie sagt zu mir, ich soll aufpassen, wo ich hinfahre. Ich sage, ich steige mit einem Schlapfen am verfickten blauen Drachen und habe einen Pizzaschlitten im Schlepptau. Und du schaffst für nichts und wieder nichts. Es ist nicht mehr weit, wir haben es gleich geschafft. Es wird scheiße. Nein! Ah! Kalt! Jawohl! Ja! Der Drache ist geil, ganz schon. Der Kampf mit dem Drachen! Der Drache muss vernichtet werden! Der Drache wird heute. Alter. Der wird heute mit das Messer. Hey, gib ihm, Alter! Ruhig. Der Drache, da muss ruhig fliegen. No, nicht da reinfahren, nicht da reinfahren. Ah, die Streicher, und die Steine sind ein Wahnsinn. Also ich warte nur mehr drauf, dass die Pizza zerreißt. Fast geschafft. Ah, scheiße, jetzt bleibt. Scheiße. Tu die Füße auf, ist gescheiter. Wir kämpfen uns Stück für Stück durch den Fluss. Aber wir haben es fast geschafft, Alter. Wir sind richtig cool heute. Wir haben es fast geschafft. Wir sind nicht cool, wir sind behindert. Der Stab war voll in meinem Arsch, Alter. Das ist richtig geil. Auf dem Drachen Richtung Burg! Aber das Schlimmste ist das, wir sind nüchtern. Wir sind nüchtern. Nein, nicht ganz. Also zum Teil bin ich eigentlich schon immer ziemlich beieinander. Ja, du auf jeden Fall. Aber es hat sich ausgezahlt. Also ich muss ehrlich sagen, bis jetzt war die Tour mega lustig. Es war zwar dazwischen Regen und arschkalt. Es war ein sprichwörtlicher Reinfall bei mir. Ja, wirklich. Aber wir haben dann gesagt, scheiß drauf, wir müssen einfach durchziehen. Es muss einfach sein. Und jetzt sitzen wir da, fahren mit einer Pizzaschnitzel und einem rosa-blauen Wie nennst Drachen. du eigentlich der Pizza? Das hast du den Leuten noch gar nicht gesagt. Das ist der Slice. Ich hätte es eher gesagt El Pepe. Nein, wir können uns auch der Italian Stallion nennen, weil es so weit kommen. Ja. Also wirklich ohne Spaß, diese billige Pizzaschnitten hat jetzt schon so viel Steine ausgehalten. Also besser wie dein Boot bei der letzten Tour. Ohne Spaß jetzt. Ja, das glaube ich. Voll krank, Alter. Aber ich muss ehrlich sagen, auf dem Drachen schaust du besser aus wie auf dem Boot. Also. Da vorne ist jetzt das Camp. Wir haben es geschafft. Aber er stirbt trotzdem Yes. Yes. Okay, wir sind im Arsch. Alter. Das Wasser geht teilweise nämlich ganz schön wild dahin. Mir schwappt es immer so richtig shit oder in meine Schnocker alleine. Das möchte ich. Weil er jammert Das schon. mag ich. So muss das. Tut's los. Du bist komplett reingefallen. Zweimal. Au! Der Hund hat Fräsel. Der hat so. Hallo! Na! Er ist verloren gegangen! Ab geht's! Mann über Bord! Komm, nicht schlimm! Da wird's kalt auf einmal! Halleluja! Was fließt denn aus? Geht's? Er hat sich fürs Team geopfert jetzt, um meinen nassen Arsch ans Land zu bringen. Schau, da ist unser Camp, da werden wir heute nächtigen und Feier machen, Alter. Richtig geil.
Das wird episch jetzt. Das kaputte Paddel. Das Paddel. Ein Paddel ist da, beziehungsweise Schapfen. Hui. Leute, hier zu. Alter, ich weiß nicht, die ärgsten Trotteln. Die ärgsten Trotteln sind wir, die ärgsten Behinderten. Geht schon, Jacqueline. Ah, wir haben es geschafft, Leute. Geil. Wir sind einfach da, wir haben es einfach gleich heute geschafft mit der scheiß Pizzaschnitten und dem Drachen. Ah, der gute Drachen hat uns hergebracht. Und die Pizza. Optimal, besser geht's gar nicht. Scheiß auf die zwei, ich war das, nicht die zwei. So, wir werden jetzt einmal sich auch umziehen. Wir haben sich schweinekalt. Und dann einmal Zelt aufbauen. So, wir sind jetzt da auf unserem Place. Da haben wir jetzt Lagerfeuerstelle. Da steht der Tisch. Und der uralte Sessel, der schaut schon ziemlich lost aus. Und da werden wir es jetzt gemütlich machen. Zelter werden wir da aufschlagen. Also, die Zelter stehen schon. Chris hat Zelt, Pizzaschnitten, Drache. Und da ist mein Zelt. Schaut innen so aus. Haben wir es so eingekriegt. Die Wheeltree-Matten, Schlafsack, ein Klumpert. Und ja, ein Knicklicht haben wir aufgehängt. Da haben wir sich schon Feuerholz organisiert. 2 Sacken. Da werden wir jetzt einmal richtig fettes Feuer starten. So, das erste Konstrukt schaut so aus. Wir haben jetzt da ein Tarp drüber gezogen, weil heute auf die Nacht angeblich Gewitter kommt. Sage ich jetzt zwar nichts, aber ja, ist halt angeblich so. Wie gesagt, Schlafplatz Nummer 1, Schlafplatz Nummer 2. Chris ist gleich duschen gegangen. Jetzt werden wir es da mal ein bisschen gemütlich machen und dann mal schauen, dass wir dann das Feuer ankriegen. So, Feuer ist gestartet. Richtig geil. Der wird Drache gechillt. hat uns leider im Stich gelassen, der Drache hat uns im Stich gelassen, das Arschloch. Ja. Gar nicht. Ja, Er hat kein Feuer gespuckt. der hat kein Feuer gespuckt. Für was haben wir noch? Alter, da brauche ich keinen Drachen. Richtig, ja. So gemütlich die Pommes wegsnacken. Schön beim Feuer. So, Leute, wir haben jetzt ein bisschen beim Feuer geschüttet. Es brennt noch richtig schön geil. Chris ist auch wieder trocken. Ja, und ein bisschen was haben wir noch auf Reserve. Ein bisschen Feuerholz haben wir noch Reserve. 2 Stücke. 1-2 Stückchen, ja, wir werden uns jetzt in die Hapfen hauen. Es wird in der Nacht anscheinend ziemlich stürmisch. Das heißt, mein Tarp, dass ich das über das Zeug gespannt habe, war ziemlich gut. Das Ganze schaut jetzt so aus. Die Profi-Konstruktion, also der ultimative, unbesiegbare Holzstab mit der Schnur des Todes. Zack, befestigt mit einem Sessel und dann ist da mein Tarp über mein Zelt. Und auch sichert mit der Buchse. Genau, auch gesichert mit der Büchse. So muss es sein. So, in dem Sinne werden wir uns morgen wieder. So, Freunde, guten Morgen. Wir haben die Nacht gut überstanden. Es hat mega viel donnert und geregnet. Der Chris hat alle 2 Sekunden geküsst. Er sitzt da draußen vor mir. Geht's her, oder? Ja, Mann! Ich bin so alt. Ja! Wir werden jetzt mal auf die anderen warten. Sie kommen alle erst ein bisschen später, das heißt, wir machen es jetzt ein bisschen chillig. Werden sie ein bisschen zum Wasser hauen und dann nachher geht es direkt ab zur Location. So, wir haben ganz vergessen, dass wir jetzt noch Zelt zusammenbauen dürfen und wir zwar sind die absoluten Spasten, wenn es um Wurfzelt zusammenbauen geht. Das wird jetzt richtig lustig. Ganz euch. So, die Sonja ist auch wieder am Start. Sicher? Die hat uns Bombenfrühstück gebracht. So typisch auf österreichischer Basis. Ohne Mampf, kein Kampf. Genau so ist es. Jetzt werden wir noch ein bisschen was essen und dann geht's direkt los. So, wir sind jetzt wieder komplett vollpackt. Fette Rucksack ist am Start. Da alles dabei. Und jetzt geht's direkt weiter zur Location. Wir sehen uns dort. So, Leute, wir sind jetzt schon im Auto am Weg zum Lost Place. Der Martin fährt jetzt auch schon vor uns mit dem Motorrad. So, Leute, Martin ist am Start. Servus. Die anderen 2 auch schon ready. Schon Taschenlampen in der Hand. Vor uns liegt jetzt schon die Location. Das Haus schaut richtig geisteskrank aus. Ich zeige ich das jetzt einmal.
So, da geht's jetzt direkt rein. Schauen wir mal. Da hat schon wieder einen ganzen Schutz zusammengeschoben. Okay, da kommt man rein. Super leichter Einstieg, einfach offen. Besser geht's gar nicht. Hallo! Okay, Freunde, da drinnen die ärgste Ruine. Also das schaut schon komplett wild aus. Alter! Da liegt der Dreck umeinander. Da haben wir einen Keller oder sowas. Da geht's rüber. Da schauen wir mal. Da liegt der uralter Schuh. In einer Riesengröße. Asbest überall, super. Ja, irgendwelche Körbe. Da geht's rüber in den anderen Raum, da ist der Türrahmen dazu. Okay, ich probiere da um hier. Yes. Alter, die Löcher auf einmal. Alter, da hat wer so richtig grausig reingekackt. Das ist einfach Kacke. Alter, die Fenster. Die Wände schon arg aus, mit dieser, wie das schon ist, so durch ist. Das ist heftig. Alter, schaut euch das an, die Wand. Das ist richtig arg. Aber komm mal, das Ding. Ärgste Ruine. Was sind die anderen zwei Karten? Die draußen nicht einer. Nicht? Eieiei. So, da geht's jetzt auf hier. Tägliche Stirn schaut arg aus. Auf jeden Fall schon ziemlich einsturzgefährdet, das ganze Ding. Alter! What the hell? Schaut ja wild aus da. Kabeln überall rausgekommen. Das ist wirklich überall am Boden immer wieder Kacke. Hat überall wer hingekackt, das ist so grauslich. Schimmel, der Fungi ist auch am Start. Komplett randaliert, oder? Da geht's nach draußen und das war das ganze Areal. Leider ist schon sehr viel abgerissen worden. Durch das ist halt nicht mehr so arg viel da, aber wir schauen uns das jetzt trotzdem mal an. Was ist da, Sonja? Keine Kabeldiebe, ja. Das ist echt fragen, dass das da noch alles da ist. Okay, das schaut jetzt ziemlich wild aus schon. Alter, da hat er die ganze Badewanne rausgerissen. Das ist dann auch, ich krieg nur immer Leute. Was ist da noch? Alter, was ist hier passiert? Alter, Leute. Oder hat da wer auch Farbdosen explodieren lassen, oder? Hat da wer beim abgeschlachtet? Alter, da ist alles wie mit so Blutspritzer voll. Und schaut sich das an. Alter. Die schaut komplett arg aus. What the fuck? Was ist da passiert? War das Farbe? Ich schätze, das war eine Farbe. Irgendwer Farbdosen los explodieren lassen und da irgendeine Kranke. Richtig arg. Da ist auch noch so ein Raum, aber der schaut nicht so arg blutig aus wie der andere. Da auch komplett runtergekommen. Alter. Und man kennt sogar die Farben noch ein bisschen von den Tapeten. Richtig hart. Da alle haben die Fenster, die sind so durch. Das ist das Maximale, was es am Durch schon gibt. Das ist das Ärgste. Komplett krass. Willst du uns da eine zweite Etage schaffen, oder? Das ist der Vorhaben. Okay. Okay, ich bin jetzt wieder da bei den Kabeln. Da geht es jetzt nur mehr ein Stück auf. Alter! Krank. Okay, schauen wir auf, was da so ist. Okay, Leute, also die Stockwerke schauen alle gleich aus. Die sind wirklich 1:1 alle gleich. Also da ist nicht recht viel anders. Schimmel ist da herum jetzt definitiv mehr. Da ist irgend so eine ausgerissene Türe. Und da geht es rauf am Dachboden. Na, da müssen wir auf. Da bin ich jetzt gespannt, was am Dachboden ist. Alter, der Boden! Freunde! Da wachsen schon die Pflanzen raus. Da ist ein uralter Sessel. Utopia da herinnen. Irgendwelche Vögel fliegen umeinander. Da. Alter. Da ist alles voller Scheiße. Aber wirklich alles komplett vollgeschissen. Da kommt schon der Biotop raus.
Da, das dürfte mal irgendein Becken oder was gewesen sein. Alter. Wie sehen könnt ihr, lauft da auf Vogelkacke spazieren. Das ist so ekelhaft. Bäh. Okay. Was ist jetzt hier? Ah, der Vogel macht mich ganz nervös. Man fliegt schon wie ein Verrückter umeinander. Okay. Haufenweise Weinstoppeln. Da so, Alter, der Sessel ist durch, Freunde. Da ist noch so einer. Ja, der Irre da. Ist schon ein bisschen ein spezieller Place. Ich muss ehrlich sagen, es stinkt fürchterlich nach Kacke. Aber es ist richtig, richtig geil. Aber wie gesagt, es stinkt fürchterlich nach Kacke da rein und es ist ekelhaft. Aber spannend, wie sich die Natur das alles zurückhält. Das ist richtig geil. Okay, Freunde, es geht wieder runter. Dachboden haben wir uns ja angeschaut. Jetzt haben wir nur die eine Etage. Dann sind wir eigentlich durch da. Ha, wer ist da? Der Mann mit dem Licht. Das ist schon heftig, Bro. Boah. Also das ist wirklich eine Ruine. Da kann einer sagen, was er will. Was ist hier? Da drinnen steht ein Hobo. Was steht da? Ein Hobo. Wo denn? Achso, das. Wie geil. Alter, das, Boah, Bro, das schaut so apokalyptisch aus. das erinnert mich so an The Last of Us, oder? Ja, ja, genau. So wie in einem Videospiel wirklich. Ich brauche aber noch so einen Klicker. Das ganze Adventure dieses Mal war wie ein Videospiel. Alter, zuerst Boot, dann Pizzaschnitten Drachen, oder? Dann Lost Place. Das ist komplett Einen irre. epischen Drachenkampf. Komplett irre, komplett irre. Okay, Leute, wir haben alles gesehen. Wir fahren jetzt über die Häuser. Schnell, schauen wir, dass wir rauskommen da. Komplett irre, Alter. Komplett irre. Oben schaut es richtig gut aus. Alter, der Dachboden ist geisteskrank mit den ganzen Pflanzen und so. Also da oben kommt da schon das Dachl runter und da, wie ihr sehen könnt, auch. Hey Frau Holle, wie geht's? So Leute, und das war's vom Video. Wir sind am Ende angekommen. Das ganze Abenteuer war mega krank. Bootfahren, viel fressen, ein bisschen Alkohol war dabei. Mit dem Drachen und der Pizzaschnitten fahren war auch mega lustig. Der Lost Place war auch noch ziemlich geil. Und ja, ich würde sagen, jetzt haben wir es über die Häuser. In dem Sinn, wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, ciao!